Heutiges Thema ist Geburtstag. Das ist ja natürlich ein Fest. Man kann sagen, das ist ein kleines Fest. Aber das ist sehr wichtig für uns. Mein Geburtstag ist mir super wichtig und so ist ja auch bei Ihnen. Wir feiern Geburtstage sehr gerne. Obwohl wir wissen, jetzt noch ein Jahr verging. Noch ein Jahr von meinem Leben schon weg ist. Aber trotzdem, wir wollen vielleicht erneut mit etwas beginnen. Wir sind glücklich. Ein kleines Fest bringt auch viel Freude. Zusammen sein, Verwandte, Bekannte. Manche Leute feiern das also großartig. Sie geben auch so viel Geld aus. Sind diese Geburtstage feiern so wichtig, Freunde? Das ist das Thema heute. Wer will beginnen? Bitte schon. Devika, willst du heute auch beginnen? Wenn ja, natürlich, gerne können Sie. Geburtstage. Es gibt zahlreiche Feste hier bei uns in Indien. Also, jeden Tag vielleicht wollen die Menschen feiern. Die Feste sind mehr und Arbeitstage vielleicht weniger. Ja, Ankus, herzlich willkommen. Ankus ist auch da inzwischen. Devika, wir können dich nicht hören. Vielleicht willst du was sagen, aber das ist uns nicht hörbar. Okay, einmal musst du vielleicht weg und dann zurückkommen. Dann hilft es. Ja. Oder ist es bei mir problematisch? Einen technischen Fehler? Können andere schon hören oder nur bei mir war es so? Ja, wir können hören. Oh mein Gott, oh dann, dann sollte sie weiter. Bitte schon, Devika. Hallo? Ja. Guten Tag alle. Das heutige Thema ist interessant. Ein Geburtstag ist ein Jahrestag und ein Glücklichkeitsender Tag der Geburt eines Menschen. An dich erinnert. Dritte ist, wird Ihnen eine Überraschungsparty. Vierte ist, nehmen Sie für eine Reise. Meiner Meinung nach, Geburtstag ist ein Tag im Leben, das sollte besonders gefeiert werden, um Sie daran zu erinnern, dass Sie gesegnet sind, ein männliches Leben zu führen und Ihre Lieben, dass Sie in den guten und schlechten Teilen des Lebens anfreuen werden. Am Ende teile ich meine Erfahrung. Ich gehe an meinem Geburtstag in den Tempel, um Segen zu suchen. Meine Freunde und Familie rufen mich an meinem Geburtstag an. Ich gehe auch mit meinen Freunden, so feiere ich normalerweise meinen Geburtstag. Das ist alles. Das ist ja wunderbar. Also Sie gehen zum Tempel. Es gibt ja viele Menschen, die Geburtstage unterschiedlicherweise feiern. Manche helfen vielleicht Armen, manche wollen einfach in die Natur gehen oder einfach zu Hause etwas großartig Leckeres essen oder im Restaurant, in einem Hotel Party machen, andere Freunde und Bekannte einladen oder nur die Zeit für sich. Es ist unterschiedlich. Ja, das ist auch gut, dass Sie sagen, dass Sie Ihre Geburtstage feiern. Okay, gut. Wer ist jetzt dran, Freunde? Das ist wunderbar zu hören. Geburtstag ist ein kleines Fest, großes Fest. Das zählt ja zu einem Fest. Bitte schon ohne Angst, ohne Panik, Freunde. Sie wissen schon, dass wir einfach normales Deutsch sprechen. Das ist kein Problem. Bitte, Ja, gerne. ich bin fein mit
Gerne. Heutiges Thema, wir feiern Geburtstag, ist nicht nur interessant, sondern auch human. Ja, das ist sehr erstaunlich. Heute ist mein Bruders Geburtstag in Realität. Ah, toll. Ja, aber er ist nicht hier in Gwalior. Wir machen Geburtstag, um diesen Tag zu feiern. Wir kommt um die Erde und warum haben wir nicht die Party machen? Wir sollen ein tolles Party machen und wir sollen viele Kerzen posten. Ich denke, wir sollen nicht diese Kerzen ausposten. Es ist nicht ein guter Symbol. Kuchen ist am wichtigsten Teil für Geburtstag. Meine Freunde haben immer für mich mitbringen. Ich habe am besten Freunde verdient. Jedes Mal habe ich eine Überraschung bekommen. Ja, dieser Tag ist sehr wichtig und sehr interessant für uns. Ja, das ist alles. Sehr schön. Also dann bekommen wir Ideen, wie sollte das gefeiert werden und wie feiert man das. Okay, also Kerzen, nein, man sollte nicht pusten. Das ist ja auch eine Idee. Und warum nicht? Okay, gibt es vielleicht unterschiedliche Gründe. Aber toll zu hören, dass Sie feiern so Ihre Geburtstag. Und Schokoladen, Süßigkeiten, das sind eigentlich Hauptteile. Normalerweise, Geburtstag bedeutet Schokolade. Und man braucht eigentlich, heutzutage werden immer mehr Schokoladen gegessen. Besonders an Geburtstagen, natürlich. Auch im Alltag, ja, warum nur? Aber gut, sehr schön. Wer ist dran? Freunde, Sie kommen jeden Tag. Ja, bitte. Guten Tag. Natürlich, warum nicht? Ja. Zuerst herzlichen Glückwunsch zum verspäteten Geburtstag für deine Tochter. Vielen lieben Dank. Okay. Hallo Freunde, Geburtstag ist ein wichtiger Tag, weil wir an diesem Tag mein Geburtstag ist 15. April. Ich feiere meinen Geburtstag im Wohnheim. Ich habe 5 Freunde im Wohnheim. Wir kochen eine Torte, wir kochen auch Chipuri und sie kommen anders Stadt. Zum Beispiel ein kommt von Lucknow und ein von Delhi und ein von Mumbai. Wir sind sehr gute Freunde. Jeden Tag kochen wir zusammen unser Essen. Wir machen viel Spaß, singen, tanzen und ich spiele Flöte. Ich habe einen YouTube-Kanal auf, ihr Name ist Kamal. Ich spiele ein bisschen Tabla auch. Aha. Jeden Land hat verschiedene Möglichkeiten, Geburtstag zu feiern. In India normalerweise unsere Freunde, Bekannte, Kollegen und Familienmitglieder schenken sich Glückwünsche und schenken auch. Zum Beispiel mein Professor singt mir eine Flöte. Flöte? Aha. Okay. Du bist doch Sänger. Und dann ist man glücklich, wenn man sowas bekommt, ne? Das ist toll. Ja. Wir tragen neue Kleidung und gehen wir zum Campen. Viele Leute gehen in NRO, nicht Regierungsorganisation und helfen auch. Sie geben in Kleidung, Essen und Besucher für Kinder. Wir bekommen Glückwünsche und Segnen. Das ist gute Idee für
irgendein Spieleressen viel trinken, Spaß machen, viel spielen, draußen gehen. Erster Vorschlag zu Geburtstag. Wir sollen Zimmer dekorieren. Wir verhaben für die Torte, die Kerzen und die Ballons. Wir nehmen Fotos auf. Wir machen Glückwünsche-Karten. Vielen Dank, Sir. Bitte schon. Also das heißt, wir sollten was machen, was uns gefällt. Natürlich, wenn Sie ein Sänger sind, dann sollten Sie am Geburtstag ja Tabla spielen. Warum nicht? Und wenn ich mit Freunden also gerne Zeit verbringe, dann verbringe ich besondere Zeit an diesem Tag oder mit der Familie. Wir machen etwas, was uns gefällt. Nur dann sind wir glücklich. Ich spiele Flöte, Sir. Okay, Sie spielen Flöte. Okay, wunderbar. Sehr schön. Irgendwann, dann laden wir Sie auch als Gast hier am Stammtisch, na? Und dann können Sie auch hier. Wir können über Flöte einen Stammtisch halten. Dann wäre das toll. Dann assoziieren wir alles, also Krishna und dann du und ja, warum nicht? Okay, gut. Vielen lieben Dank, dass Sie so begeistert mitmachen. Next, wer ist jetzt dran, bitte? Ja, Ankush. Guten Tag alle. Das Thema ist Geburtstag-Tage. Das ist ein beliebtes Thema. Ja, ich sage meine persönlichen Erfahrungen. Ja. Wenn ich als ich Kind war, habe ich schon meinen Geburtstag gefeiert. Und jetzt habe ich meine Erinnerung Geburtstag-Foto gesehen. Ich bin sehr, sehr glücklich. Ja. Ich habe schon mit meinen Nachbarn, Kindern und meinen Freunden die Geburtstag gefeiert und meine Mutter hat selbst die Kuchen gebackt und die alle Freunde zusammen tanzen. Das ist ein sehr, sehr glücklicher Tag. Und es ist nicht nur die Geburtstag, sondern auch Erinnerungstag. Wenn ich meine Geburtstag-Erinnerung-Foto gesehen, bin ich sehr, sehr glücklich. Ich vergesse mein aller stressiges Leben. Ja, und jetzt habe ich auch meine Geburtstag gefeiert mit meiner Familie. Und wir alle zusammen, wir haben alle zusammen gemeinsam Abendessen. Und das ist sehr gut und viele reden miteinander. Ja, das ist alles von meiner Seite. Sehr schön. Also dann haben wir also irgendwie eine Pause von dem Alltag und wir machen Vorsätze oder wir haben Zeit zum Denken. Ich bin jetzt 40 Jahre alt, ich bin jetzt 20 Jahre alt, also wie war das bis jetzt und wie glücklich bin ich und dann man feiert mit Freunden. Richtig, das ist ja toll. Irgendwie sollte wir suchen eigentlich immer Wege, glücklich zu sein. Und da haben wir auch dann eine Ausrede, also die Freunde zu rufen. Bitte, wer ist jetzt dran? Ihre Erfahrungen sind uns wichtig. Geburtstag. Feiern Sie überhaupt Geburtstage? Sollte man das feiern oder ist es Ihnen egal? Oder erinnern Sie vielleicht irgendwann haben Sie Geburtstag großartig gefeiert. Normalerweise nicht. Aber es gibt ja auch irgendwann, es gab Zeit, da haben wir das großartig oder etwas Besonderes gemacht und daran erinnere ich immer, das war ein Wundertag. Und so will ich auch vielleicht in der Zukunft wieder feiern. Aber das war nur einmal oder nur einige Male. Ja, das wäre vielleicht auch motiviert. Ja, manchmal denke ich auch, ich musste eine Vergangenheit erinnern und ich musste 40 Jahre gehen. Ja. Aha, also über die Zukunft denken Sie vielleicht. Wer ist jetzt dran? Priyanka oder vielleicht Yash oder vielleicht Divya? Wer ist jetzt dran? Yash, bitte schon.
Ich wünsche deiner Tochter alles Gute zum Geburtstag. Okay, danke. Nachträgliche Geburtstag, okay. Ja, danke schon. Gestern hatte meine Tochter Geburtstag. Ja, gestern hatten wir. Hat sie. Ja. So, hallo Freunde, ich möchte über die CD und Vorschläge zu Geburtstag des Mitarbeiter am Arbeitsplatz sprechen. Für Arbeitende Menschen gehört die meiste Zeit mit Kollegen am Arbeitsplatz. Viele Menschen möchten unbedingt ihren Geburtstag feiern. Und wenn jemand an einem Wochentag Geburtstag hat, verbringt einen verloren Teil dieses Tages bei der Arbeit. Die Frage lautet also nicht, sollten Unternehmen die Geburtstag ihre Mitarbeiter feiern. Unternehmen sollten sich viel mehr fragen, wie sie die Geburtstag ihrer Mitarbeiter feiern sollen. Wann sie über Geburtstagsferien nachdenken, auch wenn sie die Entscheidung treffen, keine Party für die Kollegen zu veranstalten, die ihre Geburtstag lieber nicht erkennen mussten, kann dies einen Unterschied darin machen, wie ein Mitarbeiter über seinen Arbeitsplatz denkt. Das liegt daran, dass Geburtstag neben anderen wichtigen Meilensteinen wie Arbeitenden und Klasstreffen einer der wichtigsten Momente des Lebens sind. Es konnte sie überschauen, zu erfahren, dass Geburtstag tatsächlich eine der 3 Tage sind, an denen deine Mitarbeiter am Wahrheitsschneidlisten ihre Arbeit kündigen. Bei einem Umstart auf einem Allzeithoch sollten Arbeitgeber Geburtstagsferien nicht zu leicht nehmen. Diese Veranstaltungen bieten die Möglichkeit, Mitarbeiter besser einzubinden und ihnen zu zeigen, dass sie Gastmitglieder des Teams sind. Dekorieren Sie Ihren Arbeitsplatz, geben Sie den Mitarbeitern wie organisieren Sie eine Team Happy Hour oder ein Geburtstagsessen. Das ist alles. Alles klar. Also Geschenk spielen ja natürlich auch große Rolle. Viele erwarten, also wir alle erwarten auch Geschenke normalerweise. Ehrlich gesagt, ich feiere meinen Geburtstag nicht so also gerne, aber ich feiere den Geburtstag von meiner Frau oder meiner Tochter sehr gerne. Also wir wollen eigentlich andere glücklich machen und deshalb organisieren wir etwas. Wir machen etwas, das ihnen Spaß macht. Und das versuchen wir normalerweise für unsere Freunde, Bekannten, Verwandten, damit sie glücklich werden. In der Familie wird das normalerweise gefeiert oder am Arbeitsplatz. Richtig, wie Sie gesagt haben. Natürlich. Also Geschenke. Was für Geschenke erwarten Sie dann normalerweise? Mein Geburtstag feiern Sie aber auch, also am 15. August. Das ist ja ein wunderbarer Tag. Ja. Aber was für Geschenke? Spielen diese Geschenke auch eine wichtige Rolle? Erwarten Sie auch Geschenke am Geburtstag?
Oder welche Sondergeschenke haben Sie irgendwann bekommen? Ja, also einmal, oh, Geschenke habe ich gesagt und dann sehe ich hier auch etwas. Also jemand hat mir das am Geburtstag geschenkt. Das ist wirklich so wunderbar. Das ist ja super. Ich sollte das auch richtig halten. Ja, also diese Geschenke sind so großartig. Sie machen uns Freude. Egal wie viel das kostet. Aber wir haben das Gefühl, oh, von jemandem habe ich das bekommen. Das ist wirklich so cool. Und dann zeigt das auch, dass die Menschen auch an sie denken. Sie machen auch ihnen Freude. Die Geschenke spielen natürlich ja eine Rolle. Okay, jetzt Priyanka vielleicht oder Kanishk? Sie können Ihre Erfahrung einfach. Ja, ich wollte etwas dazu sagen. Heute diskutieren wir über Ideen und Vorschläge. So das können wir unsere Geburtstag gut feiern. Klar. Ja, das ist das. Ja. Das ist ja ein Alltagsthema, ne? Wir haben irgendwann Geburtstage und dann fehlen die Ideen. Was sollte gemacht werden? Und also wenn fühlen wir sehr gut, dann es sieht das heute, zum Beispiel wenn heute fühle ich mich sehr gut, es sieht dass heute ist mein Geburtstag. Okay? Zum Beispiel, ja, wenn fühlen wir sehr gut und manchmal es passiert, dass wenn am Geburtstag fühlen die Menschen nicht gut, aufgrund irgendwelcher Gründe. Mhm. Ja, und ja, wir können einfach unsere Geburtstag feiern, aber heutzutage wegen Corona-Pandemie können wir nicht eine große Party machen, aber wir können einfach eine Küche oder etwas aufhören mit unserem Familie einfach unseren Geburtstag feiern. Das ist mein Vorschlag. Ja. Ja, wir haben auch gestern Kuchen zu Hause ja vorbereitet. Also ja, das können wir. Gestern, es war ein Geburtstag? Oder? Ja, meine Tochter hatte Geburtstag gestern. Und dann haben wir das nur zu Hause. Einfach. Okay. Gratulieren, ja. Dankeschön. Und ja, jetzt erinnere ich auch etwas Besonderes, aber zuerst Sie, nach Ihnen vielleicht. Ja. So Geburtstag, es ist dieser größte Tag in unserem Leben. Und es ist auch sehr, es ist die meisten, oder es ist die nur Erinnerungstag in unserem Leben. Menschen vergessen ihre Geburtstag gar nicht. So, aber wegen Corona-Pandemie, ich wiederhole mich, sollen wir nur mit unserer Familie Geburtstag feiern. Nicht mit unseren Freunden. Ja. Klar. Vielen lieben Dank. Ja, Kanishk. Also jetzt erinnere ich etwas Besonderes. Also als du das nochmals gesagt hast, dann erinnere ich. Also vor 12 Jahren, meine Tochter ist jetzt 12 Jahre alt. Vor 12 Jahren hatte ich diese Tochter, ja. Und dann, wir waren so froh, es war besonders froh, wir haben eigentlich alle Verwandte, Bekannte auch eingeladen, Party gefeiert. Aber dann dachte ich, das ist nicht genug, ich bin noch froh, ich sollte etwas Besonderes machen. Dann dachte ich mir, was sollte gemacht werden, mein Gott. Und dann, wir haben auch dann in der Kolonie diese Süßigkeiten verteilt. Aber ich dachte, das ist immer noch nicht genug. Ich sollte etwas Großartiges machen. Und dann, ich habe mit einem Freund diskutiert, was sollte. Und dann hatte ich eine Idee. Wir sollten viele Pflanzen bauen. Und damals, vor 12 Jahren, hatten wir 200 Bäume. Pflanze gebaut, diese Bäume, meine Tochter ist jetzt 12 Jahre alt und diese Bäume sind auch alle 12 Jahre alt.
Das ist wunderbar. Also in unserem Feld haben wir das geschafft. Wir haben jetzt mehr als 250 Bäume insgesamt, aber diese 200 Bäume sind jetzt so großartig. Ich habe eigentlich das Gefühl der Zufriedenheit. Wir können auch irgendwann vielleicht Geburtstag so feiern und immer wenn eigentlich, wenn ich zum Feld gehe, nach Nawalgarh gehe, dann treffe ich sehe diese Bäume und ich bin immer sehr glücklich, überglücklich. Und einmal sehe ich meine Tochter, einmal sehe ich diese Bäume. Natürlich, diese Bäume sind ja sehr lang. Die Tochter ist nur 12, ja, aber das ist auch sehr interessant. Das ist überhaupt sehr große Sache, die Sie gemacht haben. Ja, das hat mir Freude gemacht und ich bin ja sehr glücklich, wenn ich immer wieder diese Bäume sehe. Genau, genau. Okay, noch jemand bitte? Ihre Ideen sind uns wichtig. Ihre Erfahrung ist auch wunderbar. Manchmal denken wir, oh nein, also ich habe nicht große Ideen. Ich feiere meinen Geburtstag einfach so. Eigentlich, was einfach so für Sie ist uns vielleicht großartig. Irgendwann haben Sie das anders gefeiert. Oder Sie können auch sagen, nein, ich feiere meinen Geburtstag nicht. Also ich esse vielleicht ein Eis und dann ist ja Geburtstag schon ja genug. Also das ist auch eine gute Idee. Einfach für sich Zeit haben und einfach sich selbst schenken. Ich schenke mir etwas am Geburtstag. Zeit vielleicht oder etwas anderes. Ich kaufe neue Kleidungen am Geburtstag. Kaufen Sie auch sowas? Wir kochen immer etwas Großartiges. Vielleicht Sie auch. Diese kleinen Feste eigentlich, sie machen große Unterschiede. Sie machen das Leben also voll Freude. Wäre ich noch da? Vielleicht sollte ich nicht. Und also, wir können auch am Geburtstag, können wir auch diese sogenannte Armenbinder etwas schicken oder etwas schenken. Das ist auch ein gutes Gefühl, wenn man macht. Ja, natürlich. Also jetzt erinnere ich noch einmal, ich bin ein alter Hase, also ich habe viele dann Erinnerungen. Einmal im Jahr 2004, ich arbeitete damals als Journalist und da hatte ich Geburtstag auch und dann hatte ich entschieden, dass ich schreibe an diesem Geburtstag etwas anders und dann habe ich ein Heim besucht. Heim für blinde Menschen in Jaipur. Ein Heim für blinde Menschen. Und da verbrachte ich Zeit. Und dann habe ich einen Artikel geschrieben. Man ki aankhein khol Baba. Also diese blinde Menschen, sie waren so großartig, sie haben alles selbst gemacht. Sie waren also selbstständig. Ich war sehr motiviert. Und dann, ja, ich habe ihnen interviewt, sie interviewt und dann habe ich also Artikel geschrieben und der Artikel hieß Man ki aankhein khol Baba. Das erinnere ich immer noch. Also früher habe ich eigentlich solche Artikel sehr gerne geschrieben, natürlich auf Hindi. Damals konnte ich nicht Deutsch. Das war auch toll. Einmal habe ich einen Artikel ja über Shiva und dann Parvati. Okay, aber lass das ist nicht wichtig hier. Bitte schon, wer ist da dran? Okay, kein Problem, Freunde, wenn wir alle schon gesprochen haben, dann ist das alles für heute. Wir können dann noch... Ja, ich habe Bitte. Am Ende, ich habe etwas zu sagen. Ich erinnere mich, wenn ich mich nicht irre, dein Geburtstag ist 2 Tage vor unsere Unabhängigkeitstag, ja? An dem Tag der Unabhängigkeit, also am 15. August habe ich Geburtstag. Genau. Ja, Klar. Jetzt habe ich es auch erinnert. Okay, irgendwann haben wir vielleicht auch zusammen gefeiert? Mein Geburtstag ist 17. August. Aha, alles klar, sehr schön.
Das ist ja auch toll. Vielen lieben Dank, Freunde. Also wir treffen hier jeden Tag und dann sollten wir etwas sagen. Keine Angst, keine Panik, Freunde. Ich nehme immer ein neues Thema, auch wenn manchmal das Thema nicht so wichtig ist. Aber so haben wir eine Chance. Wir bekommen neue Ideen. Sie sollten nicht Gedanken haben, ich spreche nicht gut. Wenn Sie so denken, dann sprechen Sie nie gut. Also Sie sollten hier wagen. Sie sollten etwas sagen und dann im Laufe der Zeit werden Sie gut sprechen. Wir sind hier alle Freunde. Also einfach diese freundliche Atmosphäre sollten Sie nutzen. Diese Chance sollten Sie nutzen, Freunde. Das ist unsere Plattform. Hier haben wir auch nicht große, tolle, Professoren, die uns vielleicht, dann will man nicht was sagen, ne? Vor anderen großen Menschen. Wir sind alle einfache Menschen, aber wir lernen alle Deutsch. Das ist nur großartig. Also immer sollten Sie etwas sagen, ohne Angst, ohne Panik. Dann können wir besser. Aber vielen lieben Dank, dass Sie motiviert hier dabei sind. Wir treffen uns morgen wieder. Dankeschön. Das ist dann alles für heute.